Und dann werden wir noch den dritten Automaten aktivieren. Und nochmal strampeln. Ja, dauert a kurzen Moment, bis ma oben sind am roten Bereich. Hoppala. Gut, der dritte Automat geht also nik. Ja, glaub ich, is aa nik so schlimm. Auf jeden Fall haben ma unsere 2 Dollar gekriegt. Ja, jetzt is natürlich die Frage, wo ma als nächstes hin müssen. Wir können da hinten, glaub ich, en Dollar eiwerfen. Das werden ma gleich mal ausprobieren. Gut, und dafür haben ma e Batterie gekriegt. Ach genau, Batterie, glaub ich, haben ma doch für so en Polizisten braucht. Da wo doch dem sei Roboter nimmer gegangen is. Allerdings weiß ich gar nimmer, wie ma zu dem gekommen sind. Ach, da sind ma doch da durch. Glaub ich zumindest. Genau. Ah, wie jetzt, wir sind wieder da? Müssen wir das Rätsel nochmal machen? Aber das haben wir doch schon mal gemacht. Ich hoff doch, wir müssen das nicht machen. Das war nämlich lästig. Ich hätt schon gemeint. So, jetzt gehen ma wieder da rein. Und zwar sind ma jetzt wieder in dem Gewächshaus. So, da wollen ma mal speichern. Pass auf, wie is das nochmal gegangen? Ach, da unten. Speichern. Gut. So, da haben ma uns en Schublad angeschaut, also mit die Dias. Und wir haben noch en zweiten. Dun ma den mal außer. Un dann einmal Nummer 2 eini. Hä? Is do was drin, net? Un des kann ma durchschalten. Hammer eigentlich den annern Schublon durchgeschalt? Okay, lauter Sachen. Ich weiß net, ob ma damit was anfangen können. Auf jeden Fall is da der rote Schmetterling, den hammer schon betätigt. Ja, mehr hammer net. Des da hinten hammer. Jetzt schauen ma mal da außi. Un geben den annern den, net den Schmetterling, die Batterien, wo ma haben. Ich hoff, es gelangt dem eine. Mag er net? Verdammt, vielleicht hätt ma doch zwei holen sollen. Des heißt, wir müssen wieder obi und dann nochmal nach oben fahren. Ja gut, hilft nix. Müssen ma obi. Wie is denn obi gegangen? Ach, da unten an dem Rohr sin ma doch obi gerutscht. Also ich schätze zumindest einmal, wie die zwei Batterien brauchen. So, 1 Dollar hammer nämlich noch. So, jetzt hammer zwei Batterien. Können ma denn die zusammenbinden? Jawohl. Und jetzt müssen ma nochmal ummi. Das heißt, wir müssen nochmal da obi. Und wie gehabt da durch. Dann geht's wieder außi auf den Fahrstuhl. Da fahren ma wieder nach. Müssen ma erstmal nach unten. Leider. Und den Typen wieder fragen nach Benzin oder Öl, was er da hat. Ja, is ja gut. So, das zapfen ma nochmal an. Und dann kriegen ma mal e Ladung Öl, dass ma wieder nach oben fahren können. Mit dem Aufzug. Gut, der Sprit is drin. Hebel noch, halt, Hebel noch net nach oben. Erstmal en Motor an. So, der Motor knattert. Hebel nach oben. Ja, und wir rumpeln wieder eine ins Gewächshaus. Diesmal mit einer Doppelbatterie für den Polizisten oder Wachmann, was es ist. Schaut aus wie ein Wachmann. Und er ist ganz besorgt um seinen Spielgefährten. Ja, der läuft wieder. Und was haben wir da? Ein Aufzug? Ach na, ich seh schon wieder Rätsel. Ein Saugroboter. Und der kommt immer, wenn wir das runterschmeißen. Okay, gut. Kann vielleicht noch nützlich sein. Können wir denn da wieder aussehen? Können wir. Da sind irgendwelche Zeichen dran. Zwei ist ein Stern. Eins ist das da. 0 ist das Ding da. Minus 1 ist der Stern. Ja, was auch immer das heißen mag. Achso, da können wir nix machen. Ich hätt gemeint, wir könnten die Wurzel irgendwie abreißen. Oder können wir da reinkriechen? Nein, ich glaub nicht. So, da heißt's 1. Und was war 1? Die zwei Dreiecke und die Raute da. Okay, keine Ahnung, was wir da machen müssen. Ach so. Können wir die verschieben? Ja, aber es haut doch nicht ganz hin, oder? Da fehlen uns bestimmt noch zwei Lampen. Weil sonst kriegen wir das Eck gar nicht hin. Weil verschieben können wir die nicht. Das heißt, es muss noch irgendwas fehlen. Dann erst einmal speichern.